Hallihallo und willkommen zurück in meinem Uchiverse, dein Ort für deine wöchentliche Portion Inspiration. Falls du mich noch nicht kennst, mein Name ist Uchi und ich habe es mir zur Aufgabe gemacht, dich wöchentlich daran zu erinnern, wie einfach es doch eigentlich ist, glücklich zu sein und dass du es selber in der Hand hast. Und ein Aspekt, der dazu gehört, ist, bescheiden zu sein. Denn wenn wir bescheiden sind, tun wir nicht nur uns selber einen Gefallen, sondern auch unseren Mitmenschen. Ich habe früher zum Beispiel immer gedacht, dass es nur mir schlechter geht, dass jeder um mich herum glücklicher ist und war auch 100% sicher, dass ich das den Leuten ansehen kann, denn ich habe ja die krasse Menschenkenntnis und ich kann in jeden Menschen hineingucken und weiß ganz genau, weil diese Person gerade traurig guckt, dass sie mit 100%iger Wahrscheinlichkeit auch wirklich unglücklich ist. Was ich jedoch an der Stelle nicht gesehen habe, dass ich eigentlich nur meinen eigenen irrationalen Glauben bestärkt habe, indem ich Dinge interpretiert habe, die ich eigentlich gar nicht hätte interpretieren können. Denn rein rational gesehen kann ich doch gar nicht wissen, nur weil die Person gerade einen vielleicht nicht sehr sympathischen Gesichtsausdruck hat, dass sie nicht glücklich in ihrem Leben ist. Aber ich wollte ja Recht haben und mich in meinem Unglück bestärken, weil es mir ein Gefühl von Identität gegeben und mich in meiner Opferrolle bestärkt hat. Denn ich wollte ja festhalten an dieser negativen Energie. Ich wollte mich als ein Opfer fühlen. Ich wollte nicht die Wahrheit sehen. Ich wollte nicht sehen, dass die Welt so kaputt ist. Ich wollte nicht sehen, dass es da draußen so viele Menschen gibt, die Hilfe brauchen. Ich wollte nicht sehen, dass ich gebraucht werde. Ich wollte lieber ein Opfer spielen. Ich habe mich einfach selber unbewusst unglücklich gemacht, damit ich selber sagen kann, mir geht's schlecht, ich muss nichts machen, ich habe einen guten Grund, zu Hause zu bleiben, zu Netflixen, sinnlose Dinge zu tun, denn mir geht's ja schlecht. Und da ich mich so sehr an diesen Lifestyle gewöhnt hatte, wusste ich auch gar nicht mehr, was eigentlich passiert, wenn ich dann diese Negativität mal loslasse. Wer bin ich denn eigentlich abseits dieser Negativität? Wer bin ich denn eigentlich abseits dieser Opferrolle? Was passiert denn mit mir, wenn ich das alles loslasse? Was bleibt denn am Ende eigentlich noch übrig? Ich meine, wir leben alle in unseren eigenen Welten, die eigentlich nur ein Bruchteil von der gesamten Realität zwischen diesen inzwischen schon 8 Milliarden Menschen darstellt, aber jeder einzelne von uns nimmt doch nur seine eigene Realität wahr, die aus den mehr oder weniger Menschen besteht, die wir tagtäglich sehen. Denn diese sind auch wie ein Fenster in eine andere Realität. Wenn ich jetzt beispielsweise nur Alkoholiker kenne oder Leute, die Probleme in ihrem Leben haben, dann muss ich mich nicht wundern, dass ich auch Probleme in meinem Leben habe. Wenn ich jetzt aber Leute kenne, die nur erfolgreich sind und total glücklich und einfach Spaß am Leben haben, enthusiastisch sind, ein positives Mindset haben, dann bin ich natürlich auch genauso eingestellt, weil das natürlich auch abfärbt. Wenn du jetzt aber selber dich in einer Situation befindest, die voller Negativität ist und du dich auch selber nicht in einem Umfeld befindest, in dem du wirklich wachsen kannst und vorangehen kannst, dann solltest du eine Entscheidung treffen und dich entscheiden, will ich dieses Leben weiterleben oder will ich lieber loslassen und dorthin kommen, wo ich glücklich sein kann. Denn ich habe das Recht, glücklich zu sein. Und nein, ich bin nicht abhängig von diesen Menschen, denn das Glück kommt nicht von der Außenwelt. Das Glück kommt einzig und allein von hier drinnen, von innen nach außen. Und nur weil es mir schlecht geht, habe ich nicht das Recht, diese Negativität weiterzugeben, weil ich glaube, dass die gesamte Welt scheiße ist, weil ich einfach nicht sehe, dass ich einfach selber zu inkompetent bin, zu sehen, dass ich irgendwo verantwortlich bin, dass ich mein Leben nicht in die Hand nehme und was ändere. Ich meine, die Welt ist so groß, es gibt so viele Menschen da draußen, so viele Erfahrungen, die auf dich warten, so viele Dinge, die du noch nicht erlebt hast, so viele Dinge, die du noch nicht weißt. Also hör auf zu glauben, dass du alles weißt, dass du ganz genau weißt, wie die Welt da draußen aussieht, denn du weißt es nicht. Du hast nicht die Möglichkeit, alles zu wissen. Und das ist auch genau das Schöne und das Spannende am Leben. Wir wissen eigentlich nie, was als nächstes kommt. Wir wissen nie, was da draußen liegt. Und genau deswegen ist es auch super wichtig, dass du deine Comfortzone lernst zu verlassen. Denn der einzige Grund, warum du an dieser Negativität festhältst, warum du selber gerne ein Opfer bleiben möchtest, ist eben, weil du Angst hast, weil du einfach Angst hast, es zu riskieren, glücklich zu sein. Du hast Angst, wieder auf die Fresse zu fliegen. Aber das Problem an der Stelle ist, dass auf die Fresse fliegen eigentlich gar nicht schlimm ist. Es ist einfach ein Teil des Wachstumsprozesses, ein Teil deines Entwicklungsprozesses. Mit jedem Mal hinfallen tut das Hinfallen also weniger weh. Du bist einfach abgehärtet. Und falls du selber mehr darüber erfahren möchtest, wie du deine Comfortzone verlässt, dann schau dir doch gerne mein Video hier oben an. Deine Comfortzone zu verlassen heißt nämlich am Ende des Tages einfach nur zu wachsen, neue Dinge zu erleben. Und dieses Bescheidensein sorgt dafür, dir selber zu sagen,
ich kann noch mehr lernen, ich kann noch mehr wachsen, ich weiß noch gar nicht alles. Denn nur die Leute, die denken, dass sie alles wissen, obwohl sie eigentlich noch fast gar nichts in ihrem Leben erlebt haben, sind auch die, die am Ende des Tages ein Problem mit ihrem Selbstwert und mit ihrem Ego haben und genau deswegen auch durch die Welt gehen und ständig konsumieren müssen, angeben müssen oder andere Dinge tun müssen, um ihren Selbstwert zu stärken, weil sie innerlich in ihrem Herzen ganz genau wissen, dass sie eigentlich gar nichts auf die Beine gestellt haben. Und genau deswegen müssen diese Menschen auch Recht haben, andere ins Unrecht setzen, andere Leute runtermachen und nur das, damit sie sich selber besser fühlen können. Auf Kosten anderer Menschen, auf Kosten anderer Gefühle. Anstatt also selber die Eier in der Hose zu haben und zu sagen, okay, ich sollte was in meinem Leben ändern, gehen diese Menschen raus in die Welt und verbreiten Negativität, Hass, Wut, Trauer, anstatt Eigenverantwortung zu übernehmen und etwas an ihrem Leben zu ändern. Du gehörst wahrscheinlich nicht zu den Menschen, ich hoffe es doch. Und falls du einfach selber mal merkst, dass du in einer Diskussion Recht haben möchtest, obwohl du eigentlich merkst, dass du Unrecht besitzt, dann frag dich doch einfach, woran das eigentlich liegt. Denn das könnte ein Indiz dafür sein, dass du ein Problem mit deinem eigenen Leben hast oder mit deinem eigenen Selbstwert hast. Okay, das waren heute ziemlich harte Worte, aber ich hatte das Gefühl, das musste einfach nochmal so raus, weil es gibt einfach, viel zu viele Menschen, die einfach, ich weiß nicht, sie sind nicht ehrlich zu sich selbst, sie spielen irgendein Schauspiel, tragen so viele unglaubliche Masken und merken gar nicht, dass sie sich das Leben so viel schwerer machen, als es eigentlich sein könnte und dass sie auch Hauptgrund dafür sind, dass es eben das Leid und diese Ungerechtigkeit auf der Welt gibt. Tu dir also bitte den Gefallen und versuche, Negativität nicht weiterzugeben. Versuche, darüber nachzudenken, woher sie kommt. Setz dich hin, reflektiere, denke nach, traue dich, da rauszugehen, denn die Welt braucht dich. Sie braucht dich. Wir alle brauchen dich. Also bitte glaub an dich, denn du spielst eine Rolle. Und das macht mich einfach wieder so happy, darüber zu reden, denn ich habe auch so lange gebraucht, das einfach zu realisieren, dass ich eine Rolle spiele, dass ich genauso viel wert bin wie jeder andere. Denn es ist auch Teil des Egos, sich selber unter andere zu stellen. Genau wie es Teil des Egos ist, sich über andere zu stellen. Okay, das war's für heute. Ich freue mich, dass du eingeschaltet hast. Ich hoffe, dir hat das Video gefallen. Lass gerne ein Like da oder subscribe und klicke die Glocke an, damit du auch wirklich jede Woche daran erinnert wirst, dass ich ein Video hochgeladen habe. Falls du noch mehr meiner Videos sehen möchtest, dann schau dir doch gerne dieses Video oder dieses Video hier an. Ich wünsche dir noch einen wunderschönen Tag und freue mich schon darauf, dich nächste Woche wiederzusehen in meinem Uchiverse. Have a nice day! Thank you!